so mein kleiner Fitgeks jetzt sitzt du mal wieder richtig schön auf der Hand hier machst du gut jawohl, jawohl prima, klasse hallo bist du ein kleiner Gargäuel? weißt du was ein Gargäuel ist? nein, weißt du nicht? sollen wir dem Knödi mal erklären was ein Gargäuel ist? der könnte sowas sein, ja ja du süß Rübe darf ich dir verraten, dass eine von deinen Krallen ganz schön doll in meine Hand piekt? ist aber völlig egal ja, darfst du alles machen du Rübchen hast du schon wieder den Kletterflugblick? ja, ich sehe schon wo willst du denn hin? nur zu deiner Information beide Hände von mir sind jetzt gerade gelegt soll ich mal eine vorsichtshalber freimachen? machen wir wie sie sehen, sehen sie eine Hand und warte schiebt schiebt ah jetzt haben wir Platz jawohl so und wie ist der Plan? hier rüber laufen dim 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 probier mal einfach da kannst du herkommen und dir einen Kuss abholen was hetzt denn davon? hm da musst du überlegen ok ich würde auch zu dir kommen und dir einen geben hm möchtest du ein Kussi? hm jetzt hast du ein Kussi gekriegt da haut's dich gleich wieder nieder, ja? na toll schönen Dank komm her, da machen wir Bauchlikraulen Bauchlikraulen ist immer schön hm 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 Süßbär toller Horchi Süßbär ups hab ich gewackelt so wie geht's jetzt weiter? bleibst du da noch ein bisschen sitzen? oder möchtest du hier jetzt rüber laufen? tippel tappel tippel tappel tippel tappel guck mal ich könnte dir ja mal hier ein paar Nüsse einbieten magst du eine Nuss? hm ja lecker boah die war voll dick knödi knödi hier unten gibt's Nüsse hm yum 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 prima noch mehr noch mehr? oh, horch mal horch mal, horch mal horch mal da simst jemand was meinste, ist unser freies Wochenende schon zu Ende und wir gehen doch mal gucken wer was will? hm gilli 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 na gut gehen wir mal gucken kommst du mit? ja, bleibst du da drauf? ja, bleibst du da drauf? nehm ich dich mit wir wollen nur es ist wir wollen wir wollen nicht zu aber Vielen Dank.